Herzlich willkommen zu der vierten Folge hier bei Mario Kart 8 auf Retro Cash sinnlose Let's Plays. Und wie ihr es ja schon wisst, haben wir noch ein paar neue Teile bekommen. Ja, ich glaube, da können wir gerade auch mal noch verwenden und dann wären wir beim Blumencup dran. Und dann tun wir uns mal schauen, oder tun wir mal schauen, wie es denn mir da so ergeht. Oder ob ich schon anfange, ins Waggle kommen. Aber ich hoffe mal da auf der ersten Strecke, dass da alles wird laufen. Ich habe nicht so einen schlechten Start gehabt. Und wir haben auch schon mal einen Schutz gegen allfällige White Shields am Start, was ja schon mal schön ist. Wo jetzt gerade schon eine kommt. Das war jetzt nicht ganz so schön gewesen, aber egal. Zwischendrin mal ein bisschen Nebenstrecke darf durchaus sein und wenigstens hat uns die Rot nicht geholt. Ja, und die Bombe obligatorisch natürlich. Aber die hat uns, weil wir gerade von etwas anderem getroffen sind, sind wir noch kalt lassen. Also der Effekt ist recht ausgeblieben. Normal. Haben wir auch wieder ein paar. Ja, so fahren wir voll in Gumba hier. Auch nicht gerade so schön ist. Und wenigstens im ersten Rennen hat es geklappt, auch ein bisschen in Extremis, weil hätte durchaus noch können überholt werden. Aber somit haben wir mal 3 Punkte Vorsprung auf sicher. Und dann trotz Hafen ja und etwas, habe wieder schnell gedruckt und mal nicht können lesen. Tut mir leid, aber dafür haben wir gerade den Start auch verpasst. Alles kann besser werden. Ja, aber so nicht. Okay. Hey Yoshi. Und natürlich dürfte da die gelbe Bombe auch nicht fehlen. Und wieso sind wir jetzt nicht rübergekommen? Und wieso fahren wir im Vorstehen? Wieso sind wir immer noch erst, obwohl wir so ein Zeichen zusammenfahren? Ja, Fragen über Fragen. Der Yoshi ist jetzt gleich mal noch hoch. Und? Ist da? Ja, da ist auch schlecht. Aber wenigstens passiert das da in der zweiten Runde, nicht in der letzten. So haben wir wenigstens noch die Chance, zum gleich noch Erster werden unter Umständen. Ja, also wie wir da machen, da nicht. Münzen, ja. Das ist nicht unbedingt mein Lieblings-Item. Aber okay. Wenn es so weiterläuft, dann kann uns ja da ziemlich egal sein. Und jetzt kommt noch eine eigene Bombe. Ah, aber wenigstens erst am Ziel. Danke. Wenn die vorm Ziel gekommen wäre, wäre es auch ziemlich bitter gewesen mit den Gegnern, die gerade hinten dran sind. So haben wir zumindest die Führung können ein bisschen ausbauen. Und lassen wir uns überraschen. Wusel, Wusel, ja. Das dritte Rennen. Wieder ein bisschen Sportkraft im ganz guten Start. Bananen sind auch immer gut. Wenn man so einen Zwiebelpack überkommt. Aber da die Kurve, die hasse ich. Ich glaube, die habe ich nie wirklich im Griff. Ah, der hat mich jetzt irritiert. Ich habe noch im letzten Moment können Seite einsetzen, dafür fahren wir in die Banane nie. Aber der Yoshi gibt uns doch ein bisschen Power. Und dann wieder die Kurve. Wir haben nochmal eine Runde. Und lauter Bananen im Weg. Das wäre ein schönes Item. Um uns noch eine verteidigen auf den Schluss. Auch wenn nicht von einer Siegeli Bömbeli habt. Ah, wieso immer die Kurve? Aber das sieht doch schon ziemlich schön aus mit 11 Pünktchen Vorsprung. Da heisst, da könnten uns einen gröberen Schnitzer leisten in der letzten Bahn. Was wir aber natürlich nicht hoffen, weil wir gern die 3 Sterne, die wir noch würden holen bei einem von diesen Cups. Wir haben noch ein paar Gelegenheiten, aber die Strecken werden nicht unbedingt einfacher. Um es mal realistisch auszudrücken. Und jetzt sind wir ganz ein bisschen zu früh dran gewesen. Da hat es auch ein paar Kurven, die 200 Kubik einfach, man hat einfach zu viel Power, man ist einfach schnell und nicht schön rühren, auf Vollgas. Wir müssten aber zwischendrin halt mal ein bisschen vom Gas weggehen. Wäre wahrscheinlich noch sinnvoll. Sonst überholen da die anderen, so wie es jetzt Luigi gemacht hat. Ja, da ist jetzt auch nicht gut gewesen. Aua. Die Bombe hätte ich es auch noch verwünscht. Hoffen wir auf gute Items. Die Items haben uns nicht im Stich gelassen. Und das sieht nach dem ersten Cup aus, wo wir wirklich schaffen mit Zwiebelsternli. Schöne Sache, schöne Sache. Hätte ich nicht gehofft oder nicht zu träumen gewagt, dass uns da gelingt, aber tja. Endlich mal ein perfekter Cup. Und da wäre es natürlich von dieser Folge auch schon wieder gewesen. Und freut euch auf die nächsten paar Folgen, die kommen, weil es wird nicht mehr alles so super schön, super von der Hand gehen. Mit Sicherheit nicht. Und dann kann ich eigentlich nur noch sagen, vielen Dank, sind wir mit dabei gewesen und bis zur nächsten Folge. Man hört sich.